Ja, hallo liebe Zuschauer und herzlich willkommen zum neuesten Video. Zu später Stunde bin ich noch mit meinem Bruder ein bisschen am Töff fahren und ich kann auch mal ein bisschen ein Statement aus, aber schauen, dass das Video auch nicht erst in der Zeitblase urlässt. Habe ich noch ein Statement zu später Abendstunde geben, was das Thema Corona betrifft. Weil irgendwie habe ich so das Gefühl, ist das in aller Munde, das ist irgendwie in aller Munde da mit dem Corona und obwohl ich eigentlich nicht drüber reden wie soll ich sagen, obwohl ich eigentlich nicht drüber reden, passiert es mir immer wieder, dass ich drüber rede. Und ja, ich kann einfach mal zwei, drei Sachen will sagen. Und zwar, wenn du jetzt denkst, hey, warum, es ist doch Corona-Time, warum gehst du jetzt raus? Erstens mal, ich tue mich die schon umziehen. Ich habe bei mir die schon den Helm und die Handschuhe an. Ich steige auf den Töff und fahre dann eine Runde und nicht so wie sonst, dass ich irgendwie absteige und noch ein Bratwurst ums Eis oder noch mit den Leuten rede. Ich bleibe eigentlich, ja, ich bleibe auf dem Töff, ich bleibe im Helm rein und dann passiert eigentlich so gut wie nichts. Und also was heißt so gut wie nichts? Ich bin halt einfach geschützt und ich finde, das ist jetzt auch nicht rebellieren, wenn der eine oder andere sagt, ja, musst du jetzt gut Töff fahren. Das Ding ist einfach, jetzt haben wir April, jetzt haben wir Ende März und ich hätte eigentlich bis im August, also noch 5 Monate, habe ich Zeit für die Autoprüfung, sage ich schon, für die TÜV-Prüfung. Ich habe eigentlich noch 5 Monate Zeit, bis mein Lehrfahrausweis abläuft. Und durch das ganze Corona kann man den Lehrfahrausweis noch verlängern. Also jetzt egal, was man jetzt beantragt hat oder so. Egal wie lange das jetzt das anhaltet, man hat 2 Monate Zeit. Also er wird verlängert. Man muss sich einfach 2 Monate vorne melden. Nein, ich weiß nicht, wie lange er verlängert wird. Bin mir jetzt nicht sicher, ob der 2 Monate verlängert wird. Auf jeden Fall habe ich eigentlich keine Lust, um ihn zu verlängern, weil, der hat mich auch jemand drauf gebracht, weil, also, der hat mich jemand drauf gebracht, warum willst du ihn verlängern? Und zwar, ich werde jetzt einfach dranbleiben mit Üben, dass ich ihn nicht muss verlängern, weil wenn du willst verlängern, jetzt ist bis am August ist und sagen wir mal, du willst ihn 2 Monate verlängern, ist Oktober. Bis im Oktober hört es dann auf mit den Prüfungen. Mit den Prüfungen, wie soll ich sagen, kannst du dann langsam keine Prüfung mehr machen, weil dann ist ja die Sperre, also offiziell wirklich, dann nehmen sie ja kein Ding mehr an. Und ich weiss nicht, wie viele Leute das Ende der Saison jetzt Prüfungen machen wollen. Sowieso ist es immer so ein Ding. Ist immer so ein Ding. Und jetzt vielleicht mit dem Corona-Time ist es vielleicht noch verreckter. Das heisst, für mich gibt's eigentlich keinen Grund, jetzt irgendwie auf der faulen Haut zu hocken. Weil das Problem ist, wenn du dann kannst verlängern, weiss ich nicht, wie lange du kannst verlängern, ob die Rücksicht nehmen, weil das Problem ist dann, bis im März kannst du wieder keine Prüfungen machen, den ganzen Winter. Oder? Den ganzen Winter, egal wie warm das ist, du kannst den ganzen Winter keine Prüfung machen. Und ja, ist ein bisschen blöd, dann zieht sich das Ganze extrem aus, dass ich nicht weiss, wie das finanziell oder wie das organisatorisch aussieht, was da möglich ist. Ob ich, weißt, weil ich weiss jetzt nicht, sagen wir, ich würde dann jetzt eben verlängern, 2 Monate, wäre Oktober. Aber ich müsste ihn definitiv im Oktober machen. Wenn ich ihn dann nicht mache, sie würden sich querstellen, Straßenverkehrsamt, wenn ich es dann nicht mache, dann habe ich einfach keinen Ausweis mehr. Blöd gesagt. Oder? Und wenn sie jetzt sagen, nein, kein Problem, wir wissen das alles, dass Corona und so ist gut, bist nicht auf den TÜV gegangen und so, dann ist einfach das Blöde, dass ich dann Anfang nächstes Jahr ja, Prüfung muss machen. Und eigentlich wollte ich das so schnell wie möglich jetzt durch haben. Ich bin genug lang 125er gefahren und genug lang mit der 400er gefahren, dass ich absolut keinen Bock habe. Genau, es müsste jetzt eigentlich auch grad, ich habe zwar gedacht, da überholen, aber es müsste auch genug schnell aufhören, weil die dürfen ja auch kein Billett verkaufen, oder? Darum müsst ihr gerade weiterfahren, genau, siehst du. Genau, nein, das ist auch ein bisschen mein Ding, ein bisschen mein Corona, meine Corona-Gedanken, blöd gesagt, darüber. Ja, also das mit dem Verlängern ist zwar eine geile Sache, wenn sie es machen, aber ich weiss nicht, wie Prüfungen Ende Jahr abgenommen werden, wie viele Leute das dann da, so ein bisschen runterschalten, wie viele Leute das da effektiv dann Lust und Freude daran haben, oder? Und das ist ein bisschen, finde ich, ein bisschen das Blöde. Und ja, ich denke, ist ein schönes Video geworden. Ein bisschen kurz, knackig, bevor man es in die Länge gezogen wird, würde ich sagen, wäre es das gewesen. Ciao miteinander, euer Obscuro 94.